So, dann sammeln mer jetzt en Acorn, oder? Hat er gemeint. Ja, toll. Hat lang gedauert bis zum ersten Jäger. Geh weg da. Oh, Heiliger. Ihr könnt euch nicht vor mir verstecken. Also, ich glaab, anders kommen mer da net rein. So, schnetzelt sie. Diese Säcke. Du, warte, warte. Geh doch. Der blöde Herrit. Starker Angriff, is ja gut. So, den Scheitel gezogen. Wer mag sonst noch? So, gegen Ritter weichen. So, nach der Schlachterei. Wie vor der Schlachterei. Flüchten, alter Mann. Es gibt keinen Ausweg. Hast du noch nicht genug gejammert? Du kannst wohl nichts anderes. Man könnte zwar den Helfer, man könnte allerdings rundum schleichen, oder? Erbärmlich. Der alte Mann wird noch weinen. Den Bürger retten. Der führt nichts Gutes im Sinn. Schaust du? Nicht, oder? Du schleichen. Wie nervig immer das. Seht ihr das? Nicht, oder? Ich schwing mich um. Also, drin bin ich. Denkt sich dieser Mann nur? Warum? Wie blöd denn du? Warum zeigt ihr mir nicht, wie gut ihr dieses Schwert führen könnt? Tut das noch einmal und ich spalte euch den Schädel. Du geh hinter mir da unten. Ich was er damit erreichen Bin ein Sportler. Deswegen spring ich da rum. Aussichtsturm, der da? Hafi da. Aber ja. Wirst du still sein? Alles gut erwischt. Niemand wird dir helfen. Haltet ein, bitte. Ihr tut mir weh. Versuche nicht zu flüchten, alter Mann. Es gibt keinen Ausweg. So, wir aktivieren mal den Turm, gell? Dann schalten wir den frei. Törichter alter Mann. Dann kennt ihr ein bisschen mehr aus, was die Sache ist. Pass auf, Alter, hier. Kennen wir uns aus jetzt. Büro da drum. Und da drunten möcht einer plaudern, oder wie? Wenn es blinkt. Was denkt sich dieser Mann nur? So, denke nicht. Ob er wohl einen Grund für seine Taten hat? Er wird sich noch verletzen. Und wenn das passiert, werde ich nicht helfen. Wer möcht nur reden? Einer von denen? Warum macht er das? Er wird sich noch verletzen. Also belauschen. Und wenn das passiert. Komisch. Moment. Bin der fromme Bruder. Wen belausche? Hey, Burm. Was tut er da? Wo geht er hin? Niemand sollte hier seine Waffe ziehen. Ich hole besser die Wachen. Was hat er mit dem Schwert vor? Der führt nichts Gutes. Habt ihr von Alain gehört? Der Schütze, der den Ostflügel bewacht? Der Bruder dieses armen Tropfes hat einen Pfeil in die Kehle bekommen. Wird kaum die Nacht überleben. Wie kann er weiter Wache schieben, wenn sein Bruder sterben wird? Er besucht ihn oft und ich übernehme seine Wache, wenn ich kann. Im Moment aber nicht. Nein. Ich muss mich auch um meine eigenen Angelegenheiten kümmern. Dann sollte er beten, dass der Doktor nicht von seiner Abwesenheit erfährt. Wird er nicht. Solange du schweigst. Keine Angst. Euer Geheimnis ist sicher bei mir. Dein Geheimnis ist sicher. Weil ich bin nicht sicher. Nein, steh auf. Warum hat er sein Schwert gezogen? Jetzt zieht er Schwert. Bin ein frommer Bruder, gell? Also, bist du laut, ha? Jeder bläht da rum. Sollte die Wache verständigen. Ihr seid ja des Wahnsinns. Spinnt ihr alle? Ich muss eine Wache finden. Wer sieht mich doch? Das ist meine letzte Warnung. Die Wache nimmt ihm das Schwert. Da ist eine Fahne. Niemand sollte hier seine Waffe ziehen. Ich hole besser die Wache. Und die Herrschaften haben da Wachposten auf den Dächern, gell? Und die schießen schon auf. Bei Bedarf. Das ist natürlich schön so Lurz. Wobei, schön, wie die ausschaut. Mit der geh ich nicht fort. Was geht hier vor? Nein, ihr versteht das nicht. Was will er mit dem Schwert? Ich bin arm, Herr. Ich brauche das Geld. Baby, was ist denn los? Sie dreht gleich um, schön. Stinge oder was? Bei auf Türmchen, brauch ich gar nicht. Wobei er mehr freischalten hat. Was tut er da? Nix tut er, er geht. Wo geht der hin? Ich sollte die Wache holen, bevor er noch jemanden verletzt. Also besonders freundlich sind die doch nicht, oder? Jeder starrt die an, schön. Als wär den Außerirdischer. Das wird dich lehren zu stehlen. Was fehlt Ihnen denn nur? Ich schwing mich über die Dächer. Da gafft nicht jeder an. Warum würde jemand so etwas tun? Stirb, du Dieb! Bitte, Carsten. Doch jemand etwas? Hat der genommen? Du dreckiger Dieb! Dafür hacke ich dir die Hände ab! Warum seid ihr so grob? Was habe ich euch getan? Du dreckiger Dieb! Dafür hacke ich dir die Hände ab! Dreckige Diebin, wenn ich bitten darf. Ihr wagt es, vor meinen Augen zu stehlen? Was gibt es? Haltet euch fern von mir. Ich komme näher. Hier endet dein Leben. Wollt ihr Trouble? Ich geh mal oben. So ist ja nicht. Ich geh mal entgegen. Au. Bleibt dran! Lasst ihn nicht entkommen! Der tritt in den Sack. Hilft immer. Chefin, passt dir das? Sie sagten nicht, was sie von mir wollten, aber ich sah das Böse in ihren Augen. Verzeiht, dass ich euch nichts für eure Tat geben kann, aber meine Brüder sollen erfahren, dass ihr ein Freund von mir seid. Du, sag mal, wie schaut's aus mit der Telefonnummer? Furchtbar. Herr, erbarme dich. Ein Mörder läuft frei herum. Hier aktualisiert gell irgendwas? Keine Ahnung was. Eine Fahne, schön. Nimm mit. Hospitaliter-Flagge. 33 Stück. Aber wir wollten ja zum Büro. Da haust du. Pass auf. Ah, Kumpel, wie schaut's denn aus? Altair. Ein Vögelchen hatte mir euren Besuch angekündigt. Al-Mualem hat die Hinrichtung von Garnier von Nablus angeordnet, also bin ich hier. Was könnt ihr mir über ihn sagen? Er ist der Großmeister der Hospitaliter. Und sein Quartier befindet sich in ihrem Viertel. Mehr vermag ich nicht zu sagen. Erkundet die Stadt und seht, was ihr erfahren könnt. Sagt mir, wo sie sich versammeln, und ich sehe, was ich finden kann. Die städtischen Gärten im Norden wären so gut wie jeder andere Ort, um eure Suche zu beginnen. Im Nordwesten liegt ein verlassener Marktplatz. Und die Kirche der heiligen Maria von Joschafat ist ein beliebter Versammlungsort. An diesen drei Orten solltet ihr finden, wonach ihr sucht. Ich weiß diese Information zu schätzen, Rafik. Ich werde sie weise nutzen. Ja, tut das. Also im Grunde lauft das immer nach dem gleichen Schema ab. Jetzt holst die Informationen, dann holst die Feder und dann murkst en ab. Und wo wollt ihr jetzt hin? Zwei Nachforschungen. Es blinkt nix, oder wie? Was is das da? Ende der Matrix. Wo bin ich da? Da unten. Bürger retten. Aber meine Ziele. Wo is der Turm? Vielleicht muss ich was freischalten. Er zwingt mich zum Klettern. Ihr dürft nicht hier sein. Warum nicht? Bitte, Robert. Der gemein, ha? Der Kumpel, schon davon. Wir müssen nur darum bitten. Und so sage ich euch, bereut! Legt euch So, ich schau mich durch. nieder und gesteht eure Sünden. Er wird euch vergeben. Meine Sünden. Da unten liegt meine Sünde. Um Vergebung bitten müssen wir. Denn nur mit reinen Herzen. So, wie schaut da aus? Aha, seht das? So, wie schaut's aus im Sturzflug? Hinunter. Das Böse in ihren Herzen. Und so steht Richard, Was haben da für en Spinner? unser König und Retter, gegen unsere Feinde auf und beschützt uns vor ihrer Arglist. Mein Ziel, wo is das? Seid standhaft. Am Dach drum. Nicht auf. Ohne unsere Da gibt's en frischen Haring, schön. können Richard und seine Mannen das heilige Land nicht befreien. Wir müssen alles tun, um sie zu unterstützen. Was fehlt Ihnen denn nur? Bestellt euren Acker. Helft den Verwundeten. Betet für jene, die ihr Gott um seine Führung. Wenn eure Herzen Das is en Bogenschütze, den ich beseitigen muss. euch erhören. Beziehungsweise befragen. Bleibt stark, Bürger. Bleibt stark in eurem Glauben. Möge der Weg. Hört nicht auf ihre Hallihallo. Warum nicht? die nur die Saat der Verwirrung säen. Solltet ihr euch versucht Unter mir. fühlen, geht und betet. Bittet Gott um seine Führung. Wenn eure Herzen rein sind, wird er euch erhören. Hier doch. Gut, dass ihr gekommen seid. Ich brauche eure Hilfe. Zu viele Bogenschützen, das erschwert mir meine Arbeit. Tötet sie. Sie alle. Und ich kann euch vielleicht bei eurem Kampf gegen diesen verrückten Doktor helfen. Aber vergesst nicht, dass ihr dabei nicht gesehen werden dürft. Sollte man euch entdecken und den Alarm auslösen, so müsst ihr wieder von vorne anfangen. Er kann mir vielleicht helfen. Was heißt denn vielleicht? Er wurde von Gott entsandt. Es ist nur eine Frage der Zeit, Freunde, bis das ganze Land wieder Und das ohne Alarm? sich befreien. Wir müssen alles tun, um sie zu unterstützen. Bestellt euren Acker. Helft den Verwundeten. Betet für jene, die ihr Leben für unseren Wer sieht mich da? geopfert haben. Jeder muss das Seinige tun. Hey, fix. Wir haben uns von Gott abgewendet. Und so straft er uns. Also, er ist fort. Im wahrsten Sinne, ich bin auch fort. Nun gut. Wo hast Glaub, ich geh lieber. verkrochen? Ich war nix. Bin ein Dachdecker. Verdammt! Wo ist der Heide, der dafür verantwortlich ist? Was sagt er, bin ich schon gescheitert? Wo ist der Heide, der dafür verantwortlich ist? Nee, oder? Der blinkt noch. Was? Wer hat das getan? Sagt es mir! Das ist ein böses Omen. Altair, wie schaut's aus? Der springt doch das. Karl-Heinz, dreh dich mal um. Passt, oder? Und da muss ich wieder zu dem anderen Kasperl zurück. Wo war der? Da drüben. Alter Bruder, dein Problem hab ich gelöst. Gut gemacht, Altair. Jetzt kann ich wieder meiner Arbeit nachgehen. Nehmt dies. Es ist ein Auftrag für Reparaturen in Garniers Hospital. Vielleicht nützt es euch. Vielleicht. Wenn es geht oder es geht nicht. Zum Büro zurückkehren. Warte schon. Mehr nicht, oder was? Ja, wenn er meint. Mehr groß aufhalten lass ich mich doch nicht. Büro des Verbindungsmannes. Herr Verbindungsmann, ich bin zurück. Altair, wie läuft eure Suche nach Garnier? Bestens. Ich weiß jetzt, wann und wo ich zuschlage. Kenn mich schon aus. Dann teilt euer Wissen mit mir. Er lebt und arbeitet im Hospital seines Ordens, nordwestlich von hier. Es geht das Wort von Gräueltaten, die hinter seinen Mauern verübt werden. Der gute Arzt scheint Freude an Experimenten mit unschuldigen Bürgern zu haben. Die meisten wurden in Jerusalem entführt und hierher gebracht. Wie gerissen. Durch die Entführung seiner Opfer in anderen Städten erregt er hier weniger Aufsehen. Aber zurück zum Thema. Wie ist euer Plan? Garnier bleibt meist in seinem Quartier im Hospital, obwohl er es manchmal verlässt, um seine Patienten zu besuchen. Bei einem dieser Rundgänge werde ich zuschlagen. Offenbar habt ihr euch bereits Gedanken gemacht. Ich gebe euch freie Hand. Entfernt diesen Schandfleck aus Akkon, Altair. Vielleicht reinigt das auch euch. Ruht euch hier aus, bis ihr bereit seid. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten.